Gehst du unter, im Westen, ist die Erde in die Erde in Finsternis, in der Verfassung des Todes. Du bist schön, gewaltig und funkelnd. Du bist blutlose Titan. Deine Strahlen, sie umfassen die Länder bis... Der blutlose Titan. Vergib mir, Sobek. Ich muss deinen Sohn erschlagen. Tod bat Isis, sich nicht zu fürchten. Ich kam aus dem Himmel, um das Kind für seine Mutter zu heilen. Wow.
Sirene, Sid! Hier! Oh! Du stellst jedermann an seinen Platz und sorgst für ihren Bedarf. Die Katze versinkt. Dieses Schiff sank beim Transport von Statuen der alten Götter. Aya hatte ein kleines Amulett von Bastin. Bedenk aan niet gaat. Come on!
Fest! Hast du Angst vor mir, Feigling? Was hast du hier zu suchen?
es am Ende. Remu hat oft von Senu als meinem Horus gesprochen. Babbo, ihr waches Auge beschützt dich. Ich hoffe, diese Abbilder der Götter werden Kui beruhigen. Jetzt kann ich die Götter für Kui wiederherstellen. Hanichiru. Oh,
Ruine. Kiaset vergibt you. Ja, ich erinnere mich. Herr der verborgenen Sonne. Den du nun gehst, die Regeln, die du befolgst. Wir haben sie alle in uns. Auch wir schätzen die Unschuldigen. Auch wir wollen Frieden. Wenn du Frieden willst, Bayek, nimm ihn an. Eine Inschrift. Tod. Offenbarer des Verborgenen. Werdende Seele. Schreiber der Neuenheit. Als Kinder sollten wir immer zu ihm beten und um seinen weisen Rat bitten. Mir hat er selten Weisheit gewährt. Horus. Der Herr des Himmels. Chemo hat immer gebettelt, dass ich ihm die Geschichte von Set und Horus erzähle. Wie sie sich in Nilpferde verwandelt haben, um zu sehen, wer am längsten unter Wasser bleiben konnte. Die Göttin Bastet. Hepzepher hat mir von einem persischen König erzählt, der das Schlachtglück wenden konnte. Er ließ ihr Bild auf die Schilde seiner Männer malen und unsere Soldaten weigerten sich zu kämpfen.